The next switch Und wieder might rauf. Unlock it. Und wieder rauf. Ist okay da, oder? Oder ist er dort hinten, Jürg? Nein, da ist er nicht. Ich kann nicht Da, da hinten. Da, Ist gut, ich kann ja. nicht. Ich kann nicht. Oh, da gibt es C4-Sprengladungen, die nehme ich. Okay, the next switch might unlock it. Ja, manchmal stellen sie einfach wieder auf. Dort hinten. Ist das unten oder oben? Da hat sie wieder so eine Tür mit Sprengladung. Aber ich weiß nicht, ob du die kannst auftun. Also ich einfach C4 legen und 5 Sekunden lang tut es alle Zombies anziehen. Stevie, what can we expect next? Tönt an und für sich schon nicht schlecht. Arschloch. Was sind ihr da innen? Ja, da hat vorher eine Waffe gehabt noch. Ah, da auf dem Tisch. Da ist ein Special Gun, Panzerfaust. Ich kann noch Granat werfen. Ich habe gerade nichts. Wo ist sie? Auf dem Tisch. Ja, haben sie schon geschnappt. Ah, okay. Ausgetischt. Okay, wieder hoch, ne? Also da haben wir jetzt schon mal viel weniger Zeit gebraucht. Do not make a noise. Da ist noch im Gestell drin, ist doch noch eine gewesen, das noch Ja. Nein. Dort vorne ist eine. Ist das eine Munitionskiste? Nein, das ist ein Elektroschock. Medipack, oder? Nein, Nein, Elektroschock. das ist eine Steam-Pistole für meine. Also ich werde jetzt voll aufgeladen mit der, wenn er Moving forward. Shit. Jetzt geht's ja gleich los dort unten. We're completely exposed. Also, Also, warte mit jetzt aber- Schalldämpfer, Ja, mit mit Schalldämpfer die Leute Schalldämpfer. wegmachen. Oh, my little hatchlings have reached the sea. There are two control Hey, also die Hitbox ist krass vom Kopf, hä? Ah, wie fest, dass man daneben kann. Ja. Da ist ein Held, ein Medipack. Wer? Ah, niemand. Ja, dem Rafgier könntest du eins geben, oder? Oder hast du noch keins? Judy. Also, Ja, könnte, aber wenn man es nicht aufbewahrt für nachher. Oder wir können es einfach da legen, genau. Es geht Achtung, sie nicht. kommen, sie kommen, sie kommen. Ich kann jemandem ein Schutzschild geben, wenn er stehen bleibt. Also komm, da vorne, gang vorne. Bleib stehen. Shooting a stim boost. Okay, jetzt hast Hinter dir! Ah, ich sehe das oben dran. Du. Ja, ich sehe es. Sie kumpen oben runter. Also komm, gehen wir da vorne. Das ist ein Kopf, das ist ein Kopf. Oh, haha, hilf mir, hilf mir. Ja, ich bin da, ich bin da, ich bin da. Ich schlitzen weg. All right. Found a door, Smasher. Da hat eine Sprengladung gehabt. Ref Gear, bleib noch stehen. Jetzt ist es aber schon wieder weg. Using a stim. Ah, ich habe es wahrscheinlich gebraucht. Ich weiß nicht, geht das wieder weg oder bleibt das da, bis er weg ist? Ah, jetzt habe X. ich Schild, in dem Fall. Ja, Wenn du schnell schauen, ob ich es geht einfach wieder weg mit der Zeit, oder? Ja, genau. Das bin ich okay, auch gut, ja. ja, ich Stay seh's. quiet. Bringt so nichts. Okay. Also, müssen wir runter gehen interagieren. Oh, da hat es ja noch Waffen. Ich habe da noch ein. Ja, nicht so davon. Ich muss es sonst holen. Ich will nur C4. Ich habe noch C4. Gut. This'll do. Die da würde ich gerne nehmen. Nein, ich will nicht Sturmgewehr. Wieso nicht? Jetzt sitzt kein Ding. Sturmgewehr Das ist cool. Rotflinte. Ja, dann nehme ich halt No, Sturmgewehr. jetzt gehabt, habe ich schon genommen. Ist dir Ah, weg? die Schrotflinte hast du schon genommen? Nein, Sturmgewehr habe ich genommen. Nein, ich habe gemeint Schrotflinte. Das M16. Level 2. Ist gut, Aber kann ich interagieren? Ja, da vorne. Das So ist eine schwere Waffe, eine automatische Schrotflinte. Ja, ich weiss ja nicht, es steht noch liegen, weil It's working. So, geht los. Da jetzt noch ein Ding, da jetzt noch Fotos sagen, wie wir die brauchen. Also dort vorne geht's ab. Ah, nein, zuerst auf der Seite drauf, oder nicht? Nein, dort vorne geht's schon. Vorne, vorne. Oh, I guess you'll have to fight 'em without me. I think we got them all. Y'all better run. Oh, da kommen sie aber durch. Also jetzt schon Was raufgelaufen. sehr gut ist, Benzinfässer anzünden. Oh, die sind ja bei mir. Ach, da, sie kommen, hä? Oh, da kommen sind ein paar, hey, da kommen ein paar. Wow! Kann da jemand irgendeine Granaten reinschmeißen oder Ich habe etwas? keine mehr, leider. Ah, keine mehr. Aber warte, ich komme nachher, ich treffe mehrere Menschen. Aber ich bin gut im Schiessen. Ja, es geht. Oh, Hey, ich kann schon. kann mir da einer helfen im Control Room rein? Ich komme. Also gut, ich schaue da, dass sie da nicht noch mehr raufkommen. Hast du Munition da? Hey, ich habe jetzt gerade keine Muni mehr. Da hinten hat es ein Ding. Gut, ich muss sie holen. Jetzt kümmere mich da. Aha, es hat einen Screamer. Hat er den schon gekillt? Nein, dort hinten. Ja, schon weg. Nein, dort hinten ist noch einer. Eliminieren. Da, ja, beim Ventilator. Ja, er ich kann versteckt da gar sich nicht immer wieder. Screamer down. Ja, gut, Der ich habe andere es Seite- verwünscht. Ah. Ich würde runter. Kann ich nicht runter? Kann ich nicht runter? Ist gut, wir haben's. Oh! Was? Au, au, au. Ja, da sind noch ein paar am Raufklettern. Auf dieser Seite noch, hä? Ich hab gar nicht gesehen. All right, now hop over to the next control booth and get the other door open for me. Da oben. There's no way down. We each have Wir hätten noch schnell go Muni holen da. Mine is to drive the train. Yours is to push buttons. Maybe the vents are connected. Ich habe noch ein Ding hinter dran. Da hat es noch ein Sniper-Super-Ding. Sein. Ich hab die Tür sprengen, ich Come on hab es out, gefunden. Creep. Ja, I know super, your gell? ass is there. Blowing the door. Ich würde wegstehen. Ja. Was ist jetzt das gewesen? So ein Kistchen am Boden, oder? Ist irgendwo so eine Stromladung rumgelegen. My partner in crime. Was hat's denn da? Defenses. It's gotta be something. We're dead if we just sit here. Let's Das check ist out nicht that für mich. vent. PDW, was ist denn das? Simple. Das sind Primärwaffen da. Ja, aber das ist noch schöne schwere Waffe. Haben das schon alleine? Ich habe einfach ein Ja. Ding. Ja, warte, ich nehme die mit. Das ist besser als die blöde Kettensäge. Kettensäge habe ich. Die können dir mehr lassen. Ist gut, oder? Gehen wir weiter. Komm jetzt hoch. We got a fan in the way. What about the switch? Soll ich Weirdest subway station I ever saw. Unser Arzt ist am meisten verletzt. Stimmt. Warte, ich will wieder We don't want them to hear us. mit dem Schalldämpfer. Habe ich wollen sagen. Gas on the lower levels. That pipe. Let's get up Ich habe there. keinen Schalldämpfer mehr drum. Ja, die geniesst schon. Weißt du was? Du kannst mich. Also, sie kommen dann auch von der anderen Seite, gell? Ja, Ich sag, komm, bewegen dich da auf die Brücke rauf. Achtung, da hat's einen. Oh, Scheiße, Scheiße! Infector's gonna hawk one. Ich schaue aus der Ding Richtung gegen links. Ich Wäre schaue froh, da. ob von hinten könnt schauen. Ich schaue hinten, ich schaue hinten. Hinten kommt nichts. Wer hat nicht wollen den Schalldämpfer brauchen? Ventilation is working. Gas Ich habe interagiert schon. Gehen wir los. It's only venting out the upper floor. Let's head down a level. Let's head down a level. Shit! Achtung! Clear down here. Ich schaue hinten. Hinten kommt nichts. Another fan going before we go down. Ah, jetzt da Munition. Sehr gut. Ich kann interagieren, hä? This is goddamn ridiculous. Jetzt müssen wir noch einmal runter gehen. Ah, nein, jetzt müssen wir da Nein, die jetzt müssen blöden wir zuerst den Dinge Schlüssel da finden, oder? Ja, genau. Aber jetzt kommt dann eine Welle, oder? Ja, Also ich schaue jetzt. da Da über. kommt sie. Ich schaue da rechts. Also du darfst ja schiessen, gell? Du musst nicht nur schauen. Looks like Ja, okay. Ist gut. Ich tue eben lieber schnetzeln, wenn ich ehrlich bin. Polizist, Polizist, Polizist! Hey! Ja, gibt gut. Er hat immer noch genügend Vieh. We gotta search bodies for the key. Nein, jetzt kommt der andere Shit, der Grünsack wieder. Ja, man weiss es nicht, sagt man im grünen oder gelben Sack. Andere Seite helfen bitte. Danke. That's the last of them. Wo ist er jetzt? Da hinten, da vorne. Also ich gehe mit dem Overlord. Ich halte dir den Rücken frei. Das ist super. No way to move until we Ich get hab that eins. key. Didn't find a key on this guy. No Hat key. irgendeiner einen Sniper-Gewehr? Nein. Was ist für ein Sniper gegen Massen, weißt du? Sniper ist gut zum Einzelnen abschiessen. Und ich, wahrscheinlich, der Schiess ist etwa drauf zu machen. Ah, jetzt bin ich im Judy nachher. Hear us. Ja. Kampfgewehr, primär. Was ist das Kampfgewehr? Das Gewehr für den Kampf Ja. Steht eigentlich drauf, oder? ist selbsterklärend. Ja. Grenzt sich ab von irgendwie vom Tanzgewehr zum Beispiel. Hure Schlauberger alles zusammen. Munition auffüllen nicht vergessen. Next level looks. Oh ja. Let's go. Also, aber, Vermeide Eigenbeschuss. ja, das ist ein Vorteil, ja. Ah, drum sterbe ich immer. Das sind die, die immer auf mich ballern. Jetzt habe ich's. Andere Seite, einer helfen. Ja, ich bin da links beschäftigt. Ist ja doch das Problem, wenn man die ganze Zeit so umeinander zäckeln ist. Da rennst du von alleine mit Schusslinie. Wie jetzt Nein, jetzt hat er mich gleich Aber- den Scheiß gehabt. Ja, schiessen Hilfe. auf ihn. Laden. Brauch Hilfe. Schiessen auf ihn. Ja, ist hoffnungslos. We got a fan switch here. Let's get this Jetzt wäre ich parat für Heal. Jetzt Warte noch, ich bin noch nicht parat. Ich bin noch nicht parat. Ja, ich bräuchte aber das Medipack. Ja, ah, Also hast du gar nicht mehr. Ich Warte, hab wer hat weniger? Overlord, Achtung. Reloading. Keeping you in the fight. Nein. Come and get it. Saved my ass. Save Mass, genau. ich danke. Gotta be quiet. Ja. Die Kiste überhaupt auf? Ja. Okay. We got a fan Also- switch here. Let's get this air Ist wirklich Friendly Fire on? Also ich hätte es Nein. ausgeschaltet. Warte, ich teste. Skara. Ja, aber schieß mir auf die Füße. Mach nochmal. Ja, du machst mir Schaden, ja. Okay. Also, gehen wir ab. Aber, Also, ich schauen, auf wen sie schießen. Ja, dann tanzen wir nicht zueinander. wieso ich tanze eben gern? Ja, dann Ja, stirbst also je nach Gewehr, manchmal musst du halt. Oh, come on. Key's not here. Also, wer? I'm getting real Müssen tired wahrscheinlich of auf die this. Seite Find that schauen. goddamn key. Also ich schaue da oben und du schaue das von da oben. We go together. Keep your medkits handy. Sollten wir nicht einmal möglichst zusammenbleiben? Machen wir doch alle. Also, Meko. Also, der Schlüssel muss ja nur jemand holen, oder? Ja, aber Ah, es genau, triggert das- doch immer wieder. Das sind wieder die, die giftig sind, gell? Ja, eben. Irgendwo ist einer. Wo kommen sie? Wo kommen sie? Hinten. Okay, ich hätte zumindest das Medipack mal geholt. Ah, ich muss wieder aus dem Ding raus, da schnell. Hold your breath. Ah, der Kreuz C4, oder? Achtung, sie kommen, sie kommen. Ja, und dann nicht wenig. Oh nein, jetzt haben wir noch den Polizist. Komm mal, komm mal, komm mal. Das ist irgendwie gar nicht willkommen. Up with the key. Wer hat jetzt den Schlüssel geholt? Ich. Da können wir jetzt runter, hä? Da können wir uns noch mal schnell ausrüsten. 10 years of my life. Ah, da unten jetzt eine Dingkiste. Okay. Langsam. Also, ich nicht recht, das zu sagen, aber ich brauchte schon wieder Healing. Right there. Ich bin aber auch im Zimmer. Aber da hat sicher da unten. Hat's eins, ja. Und das kommt der Rafki rüber, wenn er stehen bleibt. Da hat vorne eins hochgeholt. Keep it down. Ja, ich weiß. Aber ich habe eine Karte geholt. Thanks, man. Ah, stimmt. Und ich Ah, habe schau noch jetzt. drei Schutzschilds vergeben, bevor es Jetzt hat es losgeht. Sportkarabiner I don't want them to hear Headset. us. Hast du den mal wollen, Simon? Ja, ist einfach, sagen wir so, wenn wir jetzt mit dem Friendly Fire mit der Schrotflinte, muss im Fall echt vorne stehen. Also jetzt da nicht Schuss durchlassen. Also, Geht's jetzt volle Pulle los? Ja, jetzt geht's los. Aber warte, dann gebe ich euch noch allen einen Schutz, so ein Schutzschild. Aber Ja, da, gern. warte, aber dort so auf, du schon. Using. All right. Let's go. Moment, den noch. Ich habe nur So, einen also, los. Schuss. Also hinten über, rauf. No choice but up. Da hinten hat es übrigens noch Kisten, habe ich vor. Ah, ich habe jetzt vorher eine gehabt. Take 'em Aber out. ne. Oh shit! Gelange zum Dach. See coming from up top. Take out! Damn it! Drop! They're falling! Go! Also rennen wir jetzt voll durch, oder? Ja, wir müssen jetzt zu dem Ding rauf. Zu dem Screamer. Da oben jetzt der Screamer. Ich tue da einfach mal schauen, dass wir da durchkommen. Dort oben, der Screamer ist da down. Wo ist der andere? Screamer down! Nicht auf mich schießen, es geht. Achtung, wir machen draussen das C4 her. Müssen wir das Komm rein, komm rein, komm rein, gang rein, gang rein, gang rein. Hit the door switch. Nochmal eine. Hit the door switch, wo da? Gut, haben wir gut gemacht, oder? Ja, ich würde sagen, bedeutend besser. Doppelläufige Munition, Schrot. Munition. Warte, darf ich die? Searching a stash. Oh. Ich hätte auch wieder Schutzschützen mal bieten. Nicht. Was bedeutet eigentlich die Strichli? Gibt es einfach wie verschiedene Level von der Waffen? Wo siehst du Strichli? Keine Ahnung. Ja, weißt du, wenn du die stimmt. Waffen anschaust, hat es doch halt so. So ein diagonales Strichli, ja, ich weiss, was du meinst. Stimmt, ja, das hat nur zwei. Bedeutet das, dass es mehr Schaden macht, oder? Oh, verbesserte. Oh, Wahrscheinlich einfach die höheren Level, vermute ich jetzt mal. Ja, würde ich jetzt auch mal sagen. Ah, und die kannst du freischalten auch. Und dann kommst du wahrscheinlich schon über, bevor du eigentlich hättest. Ja. Da hat es noch ein schweres Sturmgewehr, Maschinengewehr. Ich habe eine Granate. Ah, ich habe gar keine. Where have you been all my life? Oh, that's right. Ah, ist Welle? Also, haben alle schwere Waffen? Ja. Ja, Okay. ich habe Hello Kitty. Mit Schalldämpfer. Gut gemacht. I bet that vent leads back to the train. Did you guys catch up with Roy yet? Ginger fella, about 5'7". He owes me money. Don't expect that money back, Stevie. Wow! Thanks. He had me. Der ist aber nicht krass. überraschend. Der ist ganz überraschend gumpet, gell? Krass, ne? Ah, Schalldämpfer. Schalldämpfer. Das ist sicher. Ich hab keinen Schalldämpfer. Loading ammo. Aber Stevie, we're back in the hub. Well, I've underestimated you. Jetzt sind wir wieder If I was da. a betting man, I'd have just lost my ass. Now open the door. Ja, da gibt es jetzt einen Final Flip Wave. the door switch and get the Oh, hell da out. ist einer. Oh, sorry, tut mir leid. Hä? Was? Was ist das Problem? Da in die Mitteltür gekommen. Ja. Achtung, Kopf! Nein, Mist, der hat mich schon wieder! Hure Siech! Ah, jetzt ist schon wieder der Jump. Sind wir alle tot? Nein, gar nicht. Noch nicht. Nur ich. Looks like Black Friday in here. Mir hat der scheiß Kopf verwütscht. Hey, there's a tunnel. Jörg, kannst du auf die Seite vom Game Rocker raus schauen? Turn it on and leave some skid marks. Ah, warte, dann schaue ich. Ich schaue hinten. Ja. Wer lebt noch? Protect the train! Wir könnten da eigentlich Stummtür aufbauen. Wieso haben wir nicht, ja? Ich kann grad nicht und vor allem vielleicht interagieren. Der Top ist im Fall ein Screamer. Ja, ich würde gerne raus, aber ich kann nicht. Die Zombies dringen in den Zug ein. Oh nein, ich bin down, ich bin down. Hey, auf dieser Seite da oben jetzt ein Screamer. Hinter dir, Get up. Ah,